Hallo, wie schön, dass du gekommen bist zum fünften und letzten Teil des Zuckerblumenhauses. Hallo, wie schön, dass du gekommen bist. Willkommen in der 5. und finalen Teil des Zuckerblumenhauses. So, das hier ist unser fast fertiges Zuckerblumenhaus. Hier der Eingang, die Gebel, das Dach wartet noch auf Blumen. Hier. Und hier noch der Schornstein, den wir gleich draufkleben werden. So, das ist die Zuckerblumenhauses. Hier ist die Entrance. Und die Ruf, das ist für die Flauers, die wir gemacht haben. Und die Chimney, das wird in der nächsten Schritt verbunden. Mhm. Okay. Ja, aber vielleicht willst du wissen, was passiert vorher. So, ich zeige dir meine neue Decoration, Cookie Decoration Set. Vielleicht willst du zuerst wissen, was überhaupt vorher passiert ist. Also, hier ist mein neues Garniertüllen Spritz Set. Und damit wollte ich üben. Ich wollte mal die ganzen Tüllen kennenlernen. Überall, wo sie fehlen, die habe ich schon ausprobiert. Jetzt in den letzten Videos. So, als das ist neu, ich wollte es versuchen, es zu versuchen, und machen ein paar Training, um zu lernen, wie zu pfeifen, nice things und flowers. Und hier, all diese, die sind empty, Okay. I tried out in the last few videos. With your help. Mit deiner Hilfe. Mit deiner Hilfe. Mit deiner Hilfe. Das brauchen wir gleich noch. Hier. Hier. Hier sind die Ospobie. Hier sind die Tüden. Ich habe sie schon schon ausprobiert. Ich habe sie schon ausprobiert. Ich habe sie schon ausprobiert. Und jetzt sind sie fresh für mehr Use. Und wir haben einige Zuckerblumen zusammen gemacht. Ich finde, sie sind schon ganz hübsch. Aber ich muss noch viel üben. Ich denke, sie sind ziemlich schön, aber ich muss noch viel trainieren, um meine Fähigkeiten zu verbessern. So, und hier. Hier sind noch mehr Blumen. Und diese Blumen werden jetzt hier auf das Haus geklebt. Aber zuerst der Schornstein. These flowers will go on the roof and on some walls. But first we make the chimney. Den Schornstein habe ich heute Nacht noch verziert, als die Kamera schon aus war, um den Rest vom Orange zu verwenden. Und heute Mittag habe ich ihn auch ohne Kamera zusammengeklebt. Die Chimney, ich habe heute Nacht geklebt, als die Kamera war auf, um den Rest vom Orange Royal Icing. Und dann, in der Nachmittag heute, ich habe ihn zusammengeklebt, weil ich dachte, okay, mit diesem ich kann und I can use the chimney. Before I thought it's not fitting. But with this here it's better. So. Also, zuerst wollte ich den Schornstein nämlich gar nicht montieren, weil hier die Öffnung ist zu spitz. Und hat nicht gepasst. Aber jetzt mit dem hier geht's besser. Es wird nur ein bisschen schief. mit dem es ist ein bisschen schief. Es ist nicht gut, es ist nicht gut, so. Dann brauche ich vielleicht viel Zuckerguss. vielleicht ich brauche ein bisschen Royal Icing, zu put es upright. Okay, fangen wir damit an. So. hier. Das ist gut, zu sehen. So, okay. Ich mache hier eine Serie von Zuckergussrollen und hoffe, dass das dann später stützend wird. Hier habe ich eine Serie von Royal Ising Rolls und ich hoffe, dass später die Schindler zu helfen. Okay. Ja. So, es ist okay. So. So. Bring you a bit nearer. I don't have to lean forward. So, jetzt habe ich dich ein bisschen näher gebracht, damit ich mich nicht so vorne überbeugen muss. So. Now we do the good old push and forward play. Jetzt machen wir das gute alte push and pull. Push and pull. Uh, come on. Ja. Push and pull. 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 Okay. Okay, und hier die Nähte machen wir auch so. So, inhale the seams, we make lightness as well. Also drücken und ziehen, drücken und ziehen, drücken und ziehen, drücken und ziehen, drücken und ziehen. Drücken und ziehen, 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 drücken und ziehen. Und hier auch noch ein bisschen push and pull. Ja, so ist es geworden hier. Und hier etwas vorsichtig, very gently, carefully. Push and pull, push and pull, push and pull, push and pull. Und hier unten, das machen wir später, wenn es getrocknet ist. And this one we do later, when it's dry. Aber hier, oh, hier. Hier, hier, I, my shampoo, I saw something that needed royal icing. Okay. Und hier habe ich auch noch was gefunden, was noch ein bisschen Zuckerguss braucht. So. Okay. Boah, kräftig eingezuckerte. Ordentlich. Lots of royal icing all around. Und hier. Und hier mache ich noch, so. Ich zeig's mal. Hier, das sieht die Nähte, wo das Haus zusammengeklebt ist. Da mache ich auch noch royal icing. Hier, in den seams, wo ich die Haus zusammengeklebt habe, ich mache etwas royal icing. Push and pull, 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 push and pull. Und hier auch. So. Hier. Drücken und ziehen, drücken und ziehen, drücken und ziehen. Und hier auch. Drücken und ziehen, drücken und ziehen, drücken und ziehen. Okay, hier, da, okay, ja, Blumen, Flowers. So, jetzt wird es spannend, ob die gut abgehen, so, that's really quite interesting, okay, okay, it worked, the skin, and bröseling, the small breasts, but, oh, es geht gut, it's good, and here, it's really hard, so, here, this is schon eine gute Methode, so, that's a very good method, if you are able to make it beautiful, wenn man in der Lage ist, das schön zu machen, und da muss ich noch üben, but for making it really beautiful, I have to exercise a lot, but this was my first time, I think it's okay. Okay, das hier war das erste Mal, dass ich Zuckerwurstblumen gemacht habe, ich denke, dafür ist es ganz gut, come on, little flower, kleines Blümchen, so, here, das edle weiß, the mountain flower, ganz schön, so, hier, das erste Mal, wie ich hier welche Essa hat sich gemacht habe, wie ich hier sage, hier habe ich sehe, weil ich da nachden does doesn't wirklich, da hat mich nicht alles, da ist die BRA Sophie die OGLE, sagen ich dir nicht, es istYN, ich werde dich noch für mich jetzt, was ich benefine, die Und hier ganz vorsichtig, hier, very gently, okay, okay, very good, sehr gut, very gently, okay, gut, gut. Und die anderen, ich werde die wohl bestimmt nicht alle benutzen, weil die gar nicht aufpassen und weil auch nicht alle wirklich schön sind. So, I will not use all of them, because the house is too small, they will not fit on the house, and I think they are not all beautiful enough. Some are, this for example, this is here zum Beispiel, war zu weich, it was too soft, the royal icing, so this is not okay for the house, but I'm sure somebody will like to eat it. Aber bestimmt wird es jemand essen wollen später. So. Ja, heute war ich im Thermalbad. Hat mich schön entspannt. Und jetzt kann ich mit neuer Kraft das Zuckerblumenhaus fertig machen. Today, I have been in the sauna, it's in the thermal water, and now I'm really relaxed, and I have new power. Hier bei uns in der Nähe haben wir drei Thermalbieder mit Sauna. Eine schöner als die andere, da gehe ich gerne mal hin zum Entspannen. Hier, nearby we have three different huge thermal swimming pool. No, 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 it's not a swimming pool, I don't know the English word for thermal, but this is special warm and healthy water. And they make a very nice wellness area for enjoying this water, and with sauna and all that. And always, when I can manage it, I go there to relax a little bit, and oh, it's very nice. So, hier, das sind jetzt die Blumenausbeute. Dann kann es losgehen. Dann kann es losgehen. Dann sollte ich losgehen. Dann kann es losgehen. Dann... Ich lege gerade Hier soll vielleicht eine besonders schöne, besonders große hin I'm just thinking about here, we left this place free, there should come a big flower, but which kind? Maybe this, oh ja, klasse hier, look, das ist hübsch, and it's nice, I like it. So, very careful. So, okay. Okay. Okay, have to hold it for a while, muss es ein bisschen festhalten. Ja. Okay. Gut. Gut. So, ich fange einfach mal an und klebe Blumen aufs Dach. So, I'll just start blowing flowers to the roof. Ah, das macht richtig Spaß. That's a lot of fun. Hm. Okay, gut, brav. Yes. So. D, vielleicht da. Okay, so, ich werde das hier verlegen. Das so nehm. Okay, okay, let's look at this one. Okay, let's do that. Okay, let's do that. Okay, let's do that. Ok. Nehmen wir die da. Ja, schön. So. Hier. Und. Oh, hier diese Fragile one. Und hier. Diese zerbrechliche. Very gently. Ok. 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 Come on. Klebstick. Klebstick. Jetzt hier so eine große weiße. A huge white one. Hier. Und hier kommt auch eine weiße. Ja, I put a white one as well. Ok. Guck. So. Eine große weiße. A big one. Oh. Ah, die ist. Small enough for here. Ok. Die ist klein genug. Für die Seitenwand. Hier. Die klebt nicht so gut. Doesn't glue. Very good. So, we have to wait. So, abwarten. Und hier. Vorsichtig. Vorsichtig. Very gently. Hier beim. Beim Schornstein klebe ich mal. Mache ich das weiß drüber. White royal icing. Okay. I hope it will stick. Push and pull. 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 Und jetzt kommt eine. Eine pink rose. Close by. In die Nähe. Eine rosa, eine rosa. Hier. Ja. Okay. Gut. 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 Und hier. Gut. Hier kommt ein kleiner, rote. Red rose. So. Gut. Gut. Okay. Hier. Da machen wir noch eine. Kleine Rothose, ja, da, ja, hübsch. Okay. Come on, stick. Ja, gut. Okay. Kleine Weiße. Weitere. Okay. Und hier ist noch Platz. Stimmt da? Eine Rosambo-Rose. Und hier ist noch ein Pink Rose. Hier. Hier. Und hier. Und noch eine. Da, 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 da. Hm. Oops. Den kommt hier hin. Okay. Das will go over there. Ja, und hier ist noch Platz für die kleine. Da ist noch Platz für die kleine. Das ist gut. Okay, gut, es klebt, it's close. Hm, da, da ist ja noch Platz. Hier ist ein bisschen, space left over. Ja, okay, orange one, eine orange, so, hier. Und vielleicht diese hier, maybe this one. Hier, a little bit too big, bisschen zu groß. Okay, andere ist besser. This one is better. Ich kann die etwas überstehen lassen. I can make them standing, looking to the outside a little bit. Wenn it fits, dann passt es. So. Hier. Na gut. Brav kleben. Jawohl. Gut. Gut. So. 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 Was. So. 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 Is one fitting to the chin? No, it doesn't look good. Sieht nicht gut aus. Und Kamin. Vielleicht so. Maybe like this. Standing on top. Here. I don't know, ob das kleben wird. Will this glue? Maybe here. Und dann nur ein Stängel. System. Going ups. Ich versuche es. I've tried. So. Hier habe ich noch grün. Here I have green. Okay. Okay. Und vielleicht ein Blatt. A leaf. Maybe. Okay. Ein Hängeblatt. Hängeblatt. So. Okay. Und nun. Hier ein bisschen frisches Weiß. A little bit fresh white. Und. Und. Und unten. Und runter. Ein bisschen braun. So. Wieder. Hier. Tie. A little bit brown. Like the. Dough. Whoops. I love. Ja. Das ist nice. Look. It's growing above the chimney. Das gefällt mir gut. Ja. Maybe here. Another one. Ja. Another one. It's too white. I guess. Too pink. Too white. Hmm. Red rose. Or. Vielleicht hier. Dabei das ja besser passt. Gut. Feel better. Maybe. So. Ja. Ja. Like that. Oh, das ist gut. Das ist okay. Here it is. Okay. Hier muss ich noch einen Stamm machen. Here it is. Okay, it is growing up to the roof. Oops. It is falling down from the roof. Vielleicht hält es jetzt, maybe. This is working. Okay. So. So. Habe ich ein Messer oder etwas ähnliches. So, ich will jetzt hier diesen da abmachen, um stattdessen eine Blume dran zu kleben. So, I want to remove this one to glue the floor instead. Oh. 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 It is very strong. Okay. It wants to stay. So, maybe I make a flower out of it. Okay. Okay. So. Okay. So. gut. Das geht. So. Jetzt drücken wir mal die Daumen. Wish me good luck. Wish me good luck. Okay. Okay. Es geht so hard, Felix. Es wird nicht perfekt, aber ich glaube besser als vorher. So. Look. Schau. So. Tum-tum. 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 Ja, hier ist der Sting still. Auch noch übers Dach hier. Tum-tum. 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 Okay. Tum-tum. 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 Noch ein bisschen aufruhen, let's tidy up a little bit, so, und dann können wir es anschauen, then we can look at it, so, starten wir hier, vorne ist ziemlich ähnlich geblieben, in the front it stayed more or less the same, here I added three flowers, da habe ich drei Blumen dran gemacht, here I added two flowers, and here I added one flower in the top, made on place, and here habe ich eine Blume direkt an Ort und Stelle gemacht, und dann kommen natürlich die Dachseinen, kunterbunte Blumen in vielen Fall, there are a lot of different types of flowers, not very realistic, but colorful. Colorful. Es ist nicht sehr realistisch, dass die alle zusammen auf einem Dach wachsen, aber ich finde es schön bunt. Und hier, it's the same, the same different kinds of colors, die gleichen kunterbunten Blumenarten, und am Schornstein wächst noch eine Blume hoch, and the chimney, there is a flower climbing, top of the chimney. Okay. Ja. Ist das gut so? Will ich noch mehr? No? I think it's okay like this. Ich glaube, es ist so okay. Ja. Schreib mir doch ins Kommentarfeld, ob dir solche ausgiebigen Kuchen und Keks Dekoriervideos gut gefallen, denn ich muss sowieso noch sehr viel üben. und ich habe die Wahl, ob ich die Kamera mitlaufen lasse oder nicht. So, if you're still awake, please write to me in the comments section, whether you like this kind of long time cookie decorating videos, for relaxing, and because I have to do this quite often, I guess, to become better, and I can choose whether I have the camera active or not, and if you like it, I can do more of these videos. Yeah. And now, slowly by slowly, it's time to say goodbye, and goodnight, and sleep well, and have nice dreams. So allmählich ist es Zeit, sich zu verabschieden. Das Blumenlebkuchenhaus ist fertig, ich wünsch dir eine gute Nacht und schlaf gut und träum' was schönes, bis bald, tschüss, see you soon, bye bye. TipptATHER 2 Wira 1 ... 1 ... 1 ... Wica ...